Der Mensch und sein Ebenbild von Jean de la Fontaine Eine Produktion von Zücks Hörbuch Es war einmal ein Mann, der, in sich selbst verliebt, sich für den Schönsten hielt, den alle Lande trügen. Den Spiegel scheltend, das entstellt sein Bild ergibt, fand er sein Glück darin, sich selber zu belügen. Um ihn zu heilen, sorgt ein günstiges Geschick, das stets er, wo auch weilt sein Blick, der Damen stummen und geheimen Rat muss schauen. Spiegel in Stub und Saal, Spiegel ob nah, ob fern, Spiegel in Taschen feiner Herrn, Spiegel im Gürtel schöner Frauen. Was tut unser Narziss? Er tut sich selbst in Bann und birgt am stillsten Ort sich, den er finden kann, Wohin kein Spiegel wirft sein trügerisch Gebilde. Doch durch der Einsamkeit verlassenstes Gefilde rieselt ein klarer Silberbach. Er schaut sich selbst darin und zürnt, ruft er, ach, ein eitel Trugbild ist, das mir den Ort verleidet. Er gibt sich alle Mühe, ihm aus dem Weg zu gehen, allein der Bach ist gar so schön, dass er nur ungern von ihm scheidet. Was die Moral der Fabel sei? Zu allen red ich, dass sich selbst betrügen ein Übel ist, von dem kein Sterblicher ganz frei. Dein Herz, es ist der Narr geneigt, sich zu belügen, der Spiegel, den als falsch zu schelten wir geneigt. Des Nächsten Torheit ist's, die wir an uns vermissen. Der Bach, der unser Bild uns zeigt, du kennst ihn wohl, man nennt ihn das Gewissen.